Und ich hau mal kurzes Video raus. Hier, es folgt noch ein ausführliches Review. Das ist die neue Modupi M300, eine kleine Elektro-Enduro. Eigentlich fast genau das gleiche oder eigentlich in direkter Konkurrenz zur Suron Lightbee. Die hier ist eine reine Straßenversion, kostet glaube ich 3.999 Euro, hat einen 72 Volt Akku mit LG-Zellen, 6000 Watt, läuft 80 km/h und sieht eigentlich wirklich ziemlich identisch aus. Hier, das ist meine Suron Lightbee. Das Teil hier habe ich nur geliehen für eine Woche, für ein Video-Review. Und ja, erster Eindruck, mega. Also sieht alles sehr wertig verarbeitet aus. Schweißnähte sehen sauber aus. Einstellbare Dämpfer. Hier auch Rebound und Preload und was weiß ich. Die hat hier ein kleines Display. Größentechnisch. Die Suron scheint am Lenker etwas höher zu sein. Bremsanlage, auch 4 Kolben natürlich. Sieht alles echt wertig verarbeitet aus. Ich bin sie schon gefahren kurz. Anzug, brachial. Ich würde fast behaupten, sie läuft besser als die Suron, aber wir werden noch einen direkten Vergleich machen. Hier vorne haben wir noch die Bremsen. Bremsscheibendurchmesser scheint auch identisch zu Suron zu sein. Jo. LED-Lampen. Was bei der Suron natürlich nicht original ist, die habe ich selber eingebaut. Und die hat im Gegensatz zu Suron hat sie hier ein kleines Getriebe. Das ist tatsächlich ein Getriebe mit Zahnrädern und einer Ölfüllung drin. Ne? Die Suron hat ja so eine Übersetzung. Also die hat ja hier diese Zwischenwelle mit dem Zahnriemenantrieb. Und ist bei dieser hier ist an den Motor ein kleines Getriebe angeflanscht. Ich nehme an, es sind einfach auch zwei Zahnräder nur drin, die das untersetzen. Und da ist eine Ölfüllung drin, ne? Also 85-94 Getriebeöl. Sollte man alle 3000 dann wechseln, ist aber auch nicht der Aufwand. Ich denke mal, das könnte sogar besser halten als ein Zahnriemenantrieb, ne? So. Wie gesagt, vorab jetzt das kleine Video und ausführliches Review folgt. Modupi M300. Preis, die ist 1000 Euro günstiger als die Suron. Und ich bin mal gespannt, was sie kann. Danke fürs Zuschauen.